So, jetzt bauen wir unseren ersten Unterschlupf. Haus würde ich noch nicht sagen, wird eher ein kleinerer Unterschlupf. Dafür brauchen wir das Baumenü. Wir in unserem Inventar habe ich den Hammer auf die Schnellstart-Taste 4 gelegt. Wenn man die dann auswählt, dann kann man dort im Menü die Werkbank aufrufen. Und da ist die Werkbank rot, da könnt ihr sie nicht hinstellen. Da ist einfach der Boden zu uneben. Mit dem Mausrad könnt ihr alle Sachen drehen, hier auch. Habe ich mir natürlich eine schwierige Stelle gerade wieder ausgesucht. Aber wenn ihr dann die Werkbank hingestellt habt, seht ihr auch gleich, oh, neues Bauobjekt. Jetzt könnt ihr eine ganze Latte neuer Sachen bauen, hauptsächlich den Hausbau. Aber wie gesagt, das wird jetzt hier noch kein Haus. Eben habt ihr gesehen, Station braucht ein Dach. Ihr könnt tatsächlich nicht die Werkbank benutzen, solange ihr kein Dach über dem Kopf habt, beziehungsweise über der Werkbank. Dafür braucht ihr natürlich erstmal ein paar Außenwände. Am Anfang war es doch tatsächlich etwas knifflig, da eine schöne Position zu finden. Ich gebe euch aber den Tipp, versucht es am Anfang nicht mit Fußboden. Das haut nicht hin auf so einen edlen Rasen. Nachher kriegt ihr eine Hacke, da könnt ihr den Boden dann ebnen und da kann man dann auch mit einem Fußboden arbeiten. Hier ist ja auch der erste Unterschlupf, das wollte ich sagen. Zimmern wir uns jetzt einfach 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Wände hin, weil rechts und links muss auch eine Wand sein. Da bauen wir dann ein schräges Dach drauf, ob 45 Grad oder das andere 28 Grad ist das, glaube ich. Ist in dem Fall jetzt ziemlich egal. Hier ist auch wieder rot, passt nicht. Und wenn es seine Naturfarbe hat, dann kann man das hinsetzen. Jetzt seht ihr gleich eine neue Funktion. Ich wundere mich, warum passt das nicht? Ja, ich habe das Ding natürlich schief drauf gesetzt. Über die dritte Maustaste das Mausrad gedrückt und ihr reißt das Ding wieder ab. So wie ihr es eben gesehen habt. So, und jetzt nochmal gerade drauf gesetzt. Schön 3 Dächer rüber. Und, jetzt kommt da wieder so ein kleiner Gnome angelaufen. Nicht getroffen, sorry. So, jetzt verhauen wir den gleich nochmal, damit das Video auch weitergeht. Ja, gleich mal eine Stufe aufgestiegen, in Verhauen wahrscheinlich. Und jetzt machen wir noch ein Lagerfeuer, damit es ein bisschen gemütlich wird beim Arbeiten. Dann wählt ihr wieder über Taste 4 in meinem Fall den Hammer aus, rechte Maustaste und da wählt ihr das Lagerfeuer. Das ist nicht so anspruchsvoll, was den Platz angeht, irgendwo hier in die Ecke. Und schon haben wir die Werkbank mit einem Unterschlupf und einem Feuerchen.